In Rottenburg ist an diesem Wochenende im Freizeitpark Schänzle wieder das alljährliche Fest der Nationen über die Bühne gegangen. Die insgesamt bereits 7. Auflage fand bei bestem Sommerwetter statt. Rund 25 Gruppen, Vereine und Initiativen gaben dabei einen Eindruck von der bunten kulturellen und gesellschaftlichen Vielfalt, die die Stadt am Neckar mittlerweile prägen. Dazu gab es Möglichkeiten zur sportlichen Betätigung. Jährlich kommen hier Menschen mit und ohne Migrationshintergrund zusammen, begegnen sich und zeigen ihre Traditionen. Initiiert wird das Fest durch das Amt für Öffentlichkeitsarbeit und Bürgerengagement und das Kulturamt.